Ja Männer, jetzt ist ja bald soweit, wir fahren nach Amerika, die Vorfreude steigt. Was ich mich aber gefragt habe, wie machen wir das eigentlich mit unserer Hymne? Die versteht ja kein Mensch da drüben. Das ist ein guter Punkt, Tybi. Vielleicht dichten wir sie einfach um, machen was richtig Amerikanisches draus. Keine Ahnung, mit Cowboys oder so. Und am besten mit meiner Gitarre. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 When bigger were their balls When the shepherd hals Scored the goals And the flame Was dancing on the field When they won Every game Against the foes And the bull Was their shield Hey ghost Since years you are now Lying lazy in the hay Then became a tree guard Passing by one day Just to say I'll bring back The glory to Who ever seen Hey ghost Hey ghost Since years you are now Come tomorrow Lying lazy in the hay independent Sulfline Bizing la's Name Lying lazy in the hay Das Video war ja schon mal ein ganz schönes Brett, aber auf dem Kanal gibt es noch so viel mehr zu entdecken. Das könnt ihr mir glauben. Von mir aus unten rechts von euch, aus unten links könnt ihr den Kanal abonnieren. Von mir aus links und von euch aus rechts. Seht ihr zwei Videos, die euch von mir persönlich empfohlen wurden? Naja, da habe ich jetzt geflunkert. Ist wahrscheinlich ein Algorithmus. Aber ich habe gehört, dass der ganz gut funktioniert. Zieht es euch rein. San Francisco.